Lukas 19, Vers 27, da sagt Jesus, Lukas 19, Vers 27, okay? Lukas 19, Vers 27 hier zum Mitschreiben. Da sagt Jesus, meine Feinde aber, die nicht wollen, dass ich ihr König werde, bringt sie her und schlachtet sie vor meinen Augen nieder. Das habe ich hier in der Bibel, kann man nachlesen. Welche Bibel würdest du haben? Zeugen Jehovas Bibel, protestantische Bibel oder katholische Bibel? Lukas 19, Vers 27. Dann wollte ich mich aber wieder mit meiner Religion, also mit meiner zu der zeitigen Religion beschäftigen, mit Christentum. Und dann habe ich danach nochmal die Bibel von Anfang bis Ende durchgelesen. Und dann habe ich nochmal das Neue Testament, also ohne das Alte Testament, von vorne bis hin durchgelesen. Dann habe ich nochmal das Neue Testament, also ohne das Alte Testament, von vorne bis hin durchgelesen. Welche Bibel würdest du haben? Zeugen Jehovas Bibel, protestantische Bibel oder katholische Bibel? Lukas 19, Vers 27.